oder die Flüchtlingsarbeit betrifft. Ihr fordert einen Paradigmenwechsel in der Flüchtlingspolitik. Was kann man sich darunter vorstellen? Ja, ich nehme den Ball gern auf. Die Wahlprüfsteine, die da auslegen, sind orientiert an dem, was mit niedersächsischer Landespolitik möglich ist. Wir haben traditionell eine relativ enge und gute Zusammenarbeit mit den Grünen, insbesondere auch den Landtagsgrünen. Da gibt es Absprachen von Anfragen und Abgleiche von inhaltlichen Positionen und Fragestellungen. Insofern bin ich optimistisch, dass wir in Niedersachsen tatsächlich Schünemann überwinden können, der uns natürlich in erheblicher Weise das Leben schwer gemacht hat die letzten 5 Jahre. Gerade weil das so ist und weil viele der Änderungen, wie du selber anfangs gesagt hast, pragmatisch, praktisch umsetzbar sind, ohne dass sie viel kosten, möchte ich aber trotzdem die Gelegenheit, dass wir hier eine Vorsitzende der Bundestagsgrünen vor uns haben, nutzen, um sozusagen auch die Grenzen dessen anzusprechen, was mit landespolitischen Möglichkeiten umsetzbar ist. Und das findet natürlich überall dort seine Grenze, wo Bundesgesetzgebung angesprochen ist, die diesen Gestaltungsmöglichkeiten relativ enge Grenzen setzt. Und wenn wir uns da vor Augen führen, was da so in der Vergangenheit gelaufen ist, dann bleibt aus meiner flüchtlingspolitischen Sicht da durchaus ein gewisses ambivalentes Ergebnis unterm Strich festzustellen. Wir haben in der ersten rot-grünen Periode auf Bundesebene tatsächlich gravierende Verbesserungen erreichen können in Form einer Überwindung des völkischen Staatsangehörigkeitsrechts, der Akzeptanz der Tatsache, dass Menschen, die ihren Lebensmittelpunkt hier haben, auch hier eine Perspektive auf gleiche Rechte haben müssen, der Anerkennung der Tatsache von Einwanderung und auch des Bedarfs an Einwanderung. All die Lügen, die über Jahrzehnte aufrechterhalten wurden, konnten insofern endlich überwunden werden. Das war zwar kein Paradigmenwechsel, wie das häufiger verlautbart wurde, aber es war zumindest eine sozusagen Umstellung der Migrationspolitik auf die Realitäten und die Anerkennung dieser Realitäten, die wir in Deutschland seit Jahrzehnten haben. Schließlich ein Aufenthaltsgesetz, das im Jahr 2005 eine klassische Kompromissbildung darstellte, mit durchaus progressiven Inhalten, aber auch eine Menge Kröten, immerhin aber der Anerkennung von Integration als Perspektive im Gesetz, das gab es vorher nicht, da herrschte sozusagen diese Deichgrafenmentalität der Abwehr von Fremden vorwiegend vor, der Anerkennung auch von Rechten, die damit verbunden sein müssen, wie Sprachkurse und so weiter. Soweit sozusagen eine kurze positive Skizze. Die negative liegt auch auf der Hand. Das, was Katrin Göring-Eckardt du angesprochen hast, als Verantwortung übernehmen und in praktische Politik münzen, gefällt mir gut. Gerade diese nüchtern praktische Orientierung gefällt mir gut, aber diese Verantwortung wurde eben in dieser ersten rot-grünen Periode vielfach nicht übernommen. Wenn wir daran denken, dass es nach der Kampagne gegen die doppelte Staatsangehörigkeit eigentlich keine Reform mehr im Flüchtlingsbereich gab, dass das Asylbewerberleistungsgesetz fortgeschrieben wurde und die Differenz zwischen Hartz IV und den Leistungen für Flüchtlinge über die Jahrzehnte von 20% auf 40% stiegen. Nicht mal eine Inflationsanpassung hat es gegeben. Dass es keine Abschaffung des Lagerzwangs gab, wie es im Asylverfahrensgesetz festgeschrieben ist, dass die Residenzpflicht unangetastet blieb, also die Beschränkung der Reisefreiheit für Flüchtlinge auch über Jahrzehnte, dass die Arbeitsverbote bestehen blieben, all das war ja die Kompromisslösung, unter anderem der Optionszwang, der im Staatsangehörigkeitsrecht da reingebracht wurde. Insofern kann man jetzt auch den Umkehrschluss ziehen und sagen, wenn wir denn rot-grüne Mehrheiten im Bundesrat haben, dann kann man da auch schon was auf den Weg bringen. Katrin, möchtest du noch was ergänzen? Ja, eigentlich muss ich gar nicht mehr viel ergänzen, weil wir da wirklich sehr übereinstimmen. Wir haben nach dieser rot-grünen Periode den Bundesrat gehabt und man muss auch sagen, wir haben inzwischen auch Otto Schily überwunden. Ich werde nicht, also mir liegt es eigentlich sozusagen, das haben wir alles nicht durchgekriegt, aber Otto Schily hatte wirklich eine völlig andere Vorstellung davon, wie man denkt, Migrantengewalt verfolgt, das sind hier in Roma, ja, im Zweiten Weltkrieg unter die Nationalsozialisten. Und für mich war es wirklich völlig erschütternd, wie man in diesem auch zeitlichen Zusammenhang mit so einem Vokabular irgendwie deutlich macht, hier gehört hier nicht her. Und wenn man sich die Lebensbedingungen der Sinti und Roma anguckt, beispielsweise in Rumänien, in Mazedonien, in Serbien,
dann muss man sagen, man weiß schon ganz genau, warum die versuchen, hierher zu kommen und hier jedenfalls eine Zeit lang zu leben. Also ich muss jetzt gar nicht die Punkte alle nochmal aufzählen, weil wir da in der Tat sehr einig sind. Ich glaube auch, dass wir übrigens inzwischen auch mit der SPD da sehr viel weiter sind als in der ersten Periode rot-grüner Regierung und dass wir da sehr viel mehr umsetzen können und auch manches mehr durchsetzen können. Für mich ist ganz zentral die Frage, wie definieren wir eigentlich die Würde des Menschen? Also sagen wir, es gibt Menschen, deren Würde heißt 230 € und es gibt Menschen, deren Würde, also Mindest, ne, heißt, es sind 420 €. Das ist, glaube ich, auch jedem auf der Straße, der sich nicht damit beschäftigt hat, sehr schlicht zu erklären, dass das nicht sein kann und dass insbesondere die Kinder und Jugendlichen von Anfang an die Chance haben müssen, hier zu leben, hier eine Ausbildung zu bekommen, in die Schule gehen zu können, etc. Wir haben immer noch eine große Zahl, eine verhältnismäßig große Zahl von Illegalen, wo man irgendwie dann versucht, dass sie trotzdem geschult, sagen wir, da werden können. Das ist ein Zustand, der passt überhaupt nicht in ein Land wie Deutschland. Das ist also auch nicht in so ein reiches Land, dass wir Kirchenasyl haben nach wie vor, dass wir solche Einzelfälle haben, wie wir sie in Niedersachsen erlebt haben. Das ist für mich jedenfalls völlig absurd und das wird einer der zentralen Fragen sein, wenn man eine offene Gesellschaft will. Und das wollen wir. Und das will auch tatsächlich inzwischen eine Mehrheit in unserem Land. Dann gehört es dazu, dass man nicht nur im humanitären Bereich, sondern auch was die echte Integration angeht, also das sich Begegnen auf Augenhöhe angeht, dass wir da extrem große Fortschritte machen. Und das hat moralische Aspekte, das hat menschliche Aspekte, aber es bedeutet auch den Erfolg unserer Gesellschaft. Wir werden in Zukunft nicht erfolgreich sein, wenn wir nicht Menschen mit unterschiedlichen Hintergründen, was die Kultur, was die Religion, was die Ausbildung angeht, miteinander ins Gespräch bringen, egal in welchem Bereich, ob das in der Bildung ist, ob das in der Wirtschaft ist. Wir brauchen diese Unterschiedlichkeit, man sagt dann Diversity dazu und macht ein großes Konzept daraus, aber eigentlich kann man sich das auch ganz praktisch vorstellen. Nur dann werden wir auch im Wettbewerb erfolgreich sein und schon deswegen kann man das auch durchaus manchem erklären, der nicht den humanitären Ansatz hat, dass es für unsere Gesellschaft ganz extrem wichtig ist, dass wir uns da sehr, sehr viel mehr öffnen und dafür sorgen, dass man gern bei uns lebt und dass man bei uns auch gut leben kann, auch wenn man seine Ursprungsheimat oder die Heimat der Eltern woanders hat. Agrarpolitik nur so viel, dass uns das natürlich sehr am Herzen liegt, weil die Missstände sind ja sozusagen mit Händen zu greifen oder auch oft zu riechen. Wir wollen halt eben hier keine Massentierhaltung, keine Antibiotika als Massenbeschleuniger und wir würden uns halt eben sehr freuen, wenn es dann nach dem 20. Januar einen grünen Landwirtschaftsminister gäbe. So viel zum Thema. Also ich glaube, dass wir das einfach besser in den Griff bekommen, als das bislang geregelt wurde. Zum Thema Agrarpolitik habe ich nachher noch so einen Aufruf, eine Einladung zur Demo in Berlin am 19.01. Aber ich würde jetzt gerne nochmal wechseln zum Thema Energiewende, weil das natürlich auch ein extrem wichtiges Thema ist und weil wir die Chance haben, dort wirklich auszusteigen aus der Atomenergie und aber auch aus den fossilen Energieträgern und dann wirklich umzustellen auf erneuerbare Energien langfristig und das auch zum Beispiel jetzt hier im Landkreis Hildesheim. Also in der nächsten Woche wird das Klimaschutzprogramm für den Landkreis Hildesheim vorgestellt und dort wird dann nachgewiesen, dass es auch hier im Landkreis das Potenzial gibt, uns komplett mit erneuerbaren Energien zu versorgen. Also man muss es einfach nur angehen sozusagen. Das wird auch wirtschaftlich, denke ich mal, vorteilhaft sein, denn es werden schlicht keine Brennstoffe benötigt und es müssen keine Umweltschäden beseitigt werden. Also 2 Punkte, die die erneuerbaren fossilen Brennstoffe ganz klar voraus haben. Deutschland sollte dort eine Vorreiterrolle spielen. Leider wird die Energiewende nicht entsprechend gemanagt derzeit. Das heißt, wir würden uns zum Beispiel wünschen, wenn die Zuständigkeiten
dann demnächst in einem Ministerium gebündelt werden würden, also auf Landesebene wie auch eben auch auf Bundesebene. Und wir würden uns wünschen, wenn es nicht nur diese bessere Koordination dann gibt, sondern auch Partizipation. Das gibt es ja jetzt bereits, spritsparende Autos unterhalten, sondern warum nicht auch mal über effiziente Heizkessel oder effiziente Kühlschränke. Das muss halt eben einfach ein Thema werden, denke ich mal, was uns bewegt. Und es muss auch stärkere Anreize geben zum Energiesparen, auch durch entsprechende Tarife. Das ist natürlich jetzt ein bisschen Zukunftsmusik, weil zu diesen Tarifen dann natürlich auch die entsprechenden Zähler, also die intelligenten Stromzähler gehören, die dann dafür sorgen, dass Energieverbrauch und Energieerzeugung durch erneuerbare, also durch Photovoltaik und Windenergie aufeinander abgestimmt werden. Also der BUND wird das auch weiter unterstützen durch eine neue Aktion, die wir jetzt beginnen, mit dem Thema Energiewende von unten. Und ich muss allerdings aber auch hinzufügen, dass wir natürlich als Naturschutzverband auch darauf achten werden, dass dieser Ausbau naturverträglich passiert. Das heißt, die Potenziale, die jetzt zum Beispiel hier im Landkreis Hildesheim auch nachgewiesen worden sind bei der Windenergie, wird man sicherlich nicht ganz ausnutzen können, weil es halt eben auch noch diese Themen wie roter Milan, Schwarzstorch und Zugvögel gibt. Und dasselbe gilt halt eben auch bei der Offshore-Windenergie. Ja, also insgesamt ist die Energiewende für uns eine ganz wichtige Angelegenheit, und sie sollte insgesamt besser gemanagt werden. Man müsste die Bürger noch mehr einbeziehen. Partizipation ist das Stichwort da. Und wir wollen dazu beitragen, indem wir diese Energiewende unten ein bisschen anschieben. Ja, stimmt. Dann mit dem Thema Strompreisen fällt mir immer nur dazu ein, es ist zwar richtig, die Strompreise steigen stark an, und sie steigen auch dieses Jahr vor allen Dingen durch die gestiegene EEG-Umlage stark an, was tatsächlich viele Haushalte in eine sehr, sehr schwierige Situation bringt. Und man muss natürlich auch so ein bisschen versuchen zu differenzieren und nicht nur die Stammtischparolen, Energiewende macht den Strom teuer folgen. Denn das ist nur ein Teil der Wahrheit. Ein anderer Teil der Wahrheit ist ja auch der, dass man gucken sollte, warum denn die EEG-Umlagen für Privathaushalte und für kleine Unternehmen nun auch so stark steigen. Das ist, weil die jetzige Bundesregierung so viele größere Unternehmen von der EEG-Umlage befreit hat. Und das ist auch nicht im Sinne des EEG-Gesetzes jetzt doppelt, aber in dem Sinne des EEG diese Befreiung. Einsparungsmöglichkeiten haben, sondern wirklich an sehr, sehr vielen Stellen. Also man könnte da jetzt wahrscheinlich schon alleine eine halbe Stunde drüber reden. Das geht bis hin zu Verkehr, zu Mobilität. Das sind 2,5 Milliarden im letzten Jahr gewesen, die durch Subventionierung von Großunternehmen entstanden sind an zusätzlichen Kosten. In diesem Jahr werden es 4 Milliarden sein. Und zwar deswegen, weil erstens immer mehr Unternehmen den Antrag gestellt haben und berücksichtigt werden. Zum Beispiel solche Unternehmen wie Mastanlagen. Das ergibt sich natürlich von selbst, ist die in einem Wettbewerb also völlig absurd. Golfplätze auch sind da dabei. Also wenn es um die Privilegierung geht bei diesem Thema, das bedeutet, die Bäckerei von nebenan und die junge Familie bezahlen das sozusagen direkt als Quersubvention. Das Zweite ist, auch durch die erneuerbaren Energien sind die Börsenpreise für Energie gesunken. Aber es ist nicht so gewesen, dass die Konzerne etwa diese gesunkenen Energiepreise an die Verbraucherinnen und Verbraucher weitergegeben hätten. Also auch da gäbe es natürlich weitere Einsparmöglichkeiten, sehr deutlich. Bei der Frage der Energiewende von unten muss man sagen, ja, das eine ist die Möglichkeit, die genannt worden ist, also dass so viele erneuerbare Energieanlagen auf privaten Hausdächern stehen, bei kleinen Unternehmen stehen, bei Einzelpersonen, bei Bürgerkraftwerken, wo sich Menschen daran beteiligen, ist eigentlich eine Situation, die es sonst bei keinem Wirtschaftszweig gibt. Großartig. Dass wir aber lange darüber diskutiert haben in Deutschland, dass selbstverständlich die Kohle und die Atomkraft subventioniert werden muss, aber hier anfangen darüber zu diskutieren, ob die Subventionen denn sein dürfen, ist schon eine große
Absurdität. Also auch das völlig klar, Energiewende von unten heißt aber auch, man kann auch den Anbieter wechseln. Ne? Das haben nur 22% der Haushalte gemacht. Das gehört, glaube ich, auch mit zum Informationspotenzial. Ihr habt es gemacht. Ein Beifall. Aber das gehört wirklich auch dazu, dass man deutlich macht, man kann auch anders damit umgehen. Und das ist nicht schwer, aber es ist erstmal jedenfalls ein Schritt, das macht man nicht so einfach. Man wechselt auch nicht so einfach seinen Friseur und den Hausarzt. Und deswegen ist es mit den Energieunternehmen ganz ähnlich. Bei den Stromtarifen geht es auch schlicht darum, das hast du schon gesagt, wir müssen zu Stromtarifen kommen, bei denen sich das Sparen lohnt und wo auch klar ist, Sozialverträglichkeit bedeutet eben nicht nur diese Quersubventionierung, sondern es bedeutet auch, dass Stromsparen belohnt wird. Und ich finde auch, es macht durchaus Sinn, darüber nachzudenken, ob man ein Grundangebot an Strom zu einem festen Preis in den Haushalten hat und dann bei dem, was man mehr verbraucht, eben auch deutlich mehr dafür bezahlen muss. Das finde ich eine Überlegung, die wir bei anderen Sachen, die zum Lebensunterhalt gehören, auch machen und selbstverständlich finden und warum eigentlich nicht bei der Energie. Die Überlegung, die dahinter steht, ist relativ schlicht. Die Großabnehmer kriegen selbstverständlich einen bestimmten Teil zu einem niedrigeren Tarif. Aber der Großabnehmer, die Summe der Privathaushalte, kommt nicht. Und deswegen glaube ich auch über solche Instrumente kann man nachdenken, aber verlängern. Und vor allem sind sie mit einer Kompetenz ausgestattet, die wir sonst nicht bekommen. Also wenn man sich mal anguckt, wie diese Leitungen gebaut werden sollen, auf der Deutschlandkarte, dann stellt man fest, die Stromkonzerne haben nichts anderes gemacht, als gerade Linien zu ziehen von A nach B. Dass das nicht funktioniert, kann man sich irgendwie relativ leicht ausrechnen. Und dass man hier zu anderen Wegen kommen muss, sich überlegen muss, wo sind die Leitungen in der Erde, wo kann man sie oberhalb machen, etc. Das ist unabdingbar. Auch wenn man deutlich machen will, und das wollen wir, die Energiewende sage ich übrigens nicht so gern, weil die Wende, das ist ein Begriff von Egon Krenz, der wollte damit die DDR retten. Deswegen sage ich lieber Energierevolution, weil ich auch glaube, es entspricht dem auch tatsächlich. Das ist wirklich eine Revolution, die wir da brauchen. Und wir werden sie nur schaffen, wenn wir alle beteiligen, wenn wir klar und transparent sagen, was es bedeutet. Und wenn nicht jemand auf der Bremse steht, wie der jetzige Umweltminister und auch übrigens der davor, da war der Kollege Röttgen ja nicht anders, sondern Energiewende zu machen, Energierevolution zu machen nach dem Motto, es darf aber den Unternehmen nicht wehtun, wird nicht funktionieren. Also heute lassen Unternehmen nachts die Maschinen laufen, obwohl da nichts produziert wird, damit sie einen hohen Energieverbrauch haben, damit sie wiederum befreit werden, weil es am Schluss dann sich lohnt. Und das kann jedenfalls nicht funktionieren, das ist das Gegenteil dessen, was wir brauchen. Und es hängt so viel davon ab, dass wir diese Energierevolution schaffen. Deswegen gehört es auch dazu, dass wir darüber wirklich diskutieren, mit Leidenschaft reden, uns auch da einmischen und jeden Tag im Grunde genommen auch der Nachbarin und den Nachbarn erklären. Wenn wir schon bei El Puente sind, es liegen auch noch Flyer aus vom Weltcafé, was ja auch von El Puente organisiert wird, wo es ein Bildungsprogramm über unsere grüne Landespolitik, wie wir sie uns in Zukunft vorstellen. Bevor Sie gehen, können Sie sich da gerne was mitnehmen. Ansonsten wünsche ich Ihnen einen